Hey, du bist zu spät! An der Tür klopfen und fragen, ob man reinkommen darf, hast du wohl verlernt. Beim Online-Unterricht habe ich sie doch auch nicht angeschrieben und gefragt, ob ich mich mit ihnen verbinden darf. Wieso bist du zu spät? Wissen Sie, was ein Schlafrhythmus ist? Ja? Ich nicht. Ich bin vielleicht körperlich hier, aber geistig bin ich noch in meinem Bett. Mein Bett ist übrigens der Ort, von wo aus ich die letzten Monate am Unterricht teilgenommen habe. Willst du mir jetzt sagen, dass du müde bist? Müde? Ich habe vorhin unter der Dusche so lange gegähnt, dass ich fast ertrunken bin. Danach bin ich wie ein Zombie zum Bus gelaufen. Selbst die Omis und Opis im Bus haben ihr Platz gegeben, nachdem sie mich gesehen haben. Auf der Fahrt bin ich dann noch auf dem Schoß einer Frau eingeschlafen. Sie meinte, ich solle zur Hölle fahren. Zuerst habe ich die Hölle nicht gefunden, aber jetzt, wo ich mich so umsehe, bin ich hier angekommen.